Moin alle binander, auf geht's, auf geht's, auf geht's! Putzt eich den Kasro vom Zipfel und nauf auf den Gipfel! Totensunndoch is, Kirchgang is um 0800. Außerdem is Fahnenabordnung, es muss alles passen. Und einen, wenn ich siech, der s Hemmer net in der Hosen hat, dem hau ich s Kreuz aa. Was seid denn ihr für zwei Gestalten? Is das ein verficktes Whitesand-Freak-Konzert oder was? Ah! Wir sind Ministranten. Ihr zwei schnuppert's gleich einmal einer Linken. Kein Pfarrer der Welt tät eich zwei Gesichtselfmeter jemals mit der Scheißbürsten anlangen. Wollt ihr mich verarschen? Nein, Herr Vorstand. Ja, prima, dann könnt ihr gleich Fürbitten vorlesen, oder? Negativ, Herr Vorstand. Was schleppt ihr da grad an meine Trommelfelle vorbei? Kann es sein, dass die ans Hirn geschissen haben? Herr Vorstand, ich bin net so gut im Ablesen. Hutzkluppe, du klappst gleich deine Zeh mit deinen gebrochenen Händen auf. Du kreuzkruzifixlicher, steiniger Schädel. Entweder du liest die verdammten Fürbitten oder ich schlag dich in die 90er zurück. Und dann sagst deinen Eltern, dass die 5 Minuten leichter spazieren gegangen wären. Ich bin aber 87er. Du Cityroller-Gesicht, willst du damit sagen, dass ich schlecht in Mathe bin? Na, natürlich net. Herr Vorstand, ich bin eigentlich nur zuständig für Hostien und für den Weihrauch. Das Fürbittenlesen hat eigentlich immer der Airways-Franz gemacht. Der stinkt am wenigsten aus dem Maul. Ja, und wo ist der asselige Dreckbeidel? Das weiß ich auch net genau. Er hat auf jeden Fall ein weißes T-Shirt an. Franz, da her! Herr Vorstand, der Airways-Franz, das bin fei ich. Du holst einen Kasten Weizen fürs Frühschoppen. Ich hab jetzt nämlich einen Deppen gefunden, der uns die Karre heimfährt.